war gerade einer dieser wandelnden Universal-Universen, Loch, Kluft, Spalt, Welten, Generator, Riss, Kluft, Spalt, Weih, Gefäßträgerinnen. Und sie hatte sogar den Begriff ihres Wesens auf dem T-Shirt in großen Majuskeln abgebildet. Gap stand da. Das ist nicht jener Ort in den französischen Voralpen. Das ist zu Recht ein Wort aus dem Englischen, der den Spalt, die Fuge, die Lücke, die Kluft bezeichnen soll. Aber das ist diesen Trägerinnen ja vermutlich nicht bewusst. Ich hatte mich auch einmal getäuscht, als ich in die Schweiz kam und dachte, wie sind diese Menschen doch zwangsneurotisch, weil auf einem der Züge am Hauptbahnhof Zürich das Wort Zug stand. Und ich mir dachte, jetzt schreiben sie auch noch Zug auf ihren Zug. Aber der Dumme war ich, denn es gibt diesen etwa 50 Kilometer vor Zürich liegenden Ort Zug. Tatsächlich nicht mal 50 Kilometer, eher 30 Kilometer.